Hallo zu den KI-News dieser Woche. Eleven Labs entwickelt ein AI-Soundeffekt-Tool. Opus Clip 3.0 ist draußen. Es steht eine potenzielle Partnerschaft zwischen X und mit Journey im Raum. Google und Reddit arbeiten auch zusammen. Eleven Labs wird ins Disney Accelerator Programm aufgenommen. Und vieles mehr. Steigen wir gleich ein. Ja, ich habe da jetzt einfach Soundeffekte. Da merkt man, da werden von OpenAI die neuen Videos von Sora benutzt, um die halt dann aufs nächste Level mit Ton zu bringen. Ist schon ziemlich cool und sehr schlauer Move. Und es wurden Textprompts wie Wellenbruch, Vogelgezwitscher und andere verwendet. Es bringt einfach das ganze Video aufs nächste Level, wenn ich dann auch noch Sounds habe und vor allem ja, ein Prompt und ich bekomme einen spezifischen Sound. Ziemlich cool. Ein Chatbot von Air Canada hat falsche Informationen ausgegeben und es ist ein Schaden entstanden. Ja, und kurz zusammengefasst, die Informationen, die der Chatbot ausgegeben hat, waren eben gegen die Richtlinien von Air Canada. Ja, und sie haben halt gesagt, gegen die Richtlinien, sie zahlen nicht. Ja, und Gott sei Dank ist dabei rausgekommen, dass die Informationen, die der Chatbot auf der Seite von Air Canada geschrieben hat, dass dann natürlich auch Air Canada dafür verantwortlich ist. Puh, ja, das ist arg. Kriegt er Informationen auf der Homepage von der Airline und dann muss man sogar noch für die falschen Informationen, die man bekommt, zahlen. Gott sei Dank ist das nicht so gewesen in dem Fall. Ja, da ist, glaube ich, früher oder später könnte da relativ viel passieren, wenn Firmen immer mehr Chatbots da beauftragen. Rechtlich natürlich sehr spannend. Ja, da ist so viel passiert in letzter Zeit in der KI-Welt. Ich zeige halt immer in meinen KI-News meine Perspektive, also beschäftige mich halt mit den Nachrichten und zeige da halt meine Perspektive und natürlich bringe ich das in meinem eigenen, präsentiere ich das in meinem eigenen Stil. Immer wieder werde ich auch ältere Highlights aus der KI-Geschichte bringen. Ja, bei dem Video ist am Schluss etwas Altes dabei. Also, dranbleiben. Introducing Opus Clip 3.0. Kurz zusammengefasst, langes Video, viele kurze Videos, aber mit ganz vielen neuen Möglichkeiten und natürlich verbessert. Ja, und der Preis, wenn man ein Jahresabo nimmt für die Pro-Variante für Opus Clip, die ist jetzt in Aktion momentan 67% und man zahlt jetzt 9,5 US-Dollar im Monat, um den Service zu genießen. Also der AI-Kryptosektor ist in den letzten 17 Tagen um 10 Milliarden Dollar angestiegen. Ja, das ist ein Wachstum von 142%. Unglaublich arg. Ja, AI, Crypto Assets, das ist eben die Kombination aus Krypto und AI in ganz verschiedenen Konstellationen. Die Social Media Plattform X ist in Gesprächen mit Midjourney und da wollen sie eine Kooperation machen. Potenzial, wenn ich mir vorstelle, da wird dann die generative AI, also die Text-zu-Bild-KI von Midjourney
Midjourney in X eingebaut. Boah. Oder mit X kombiniert. Ziemlich cool. Ja, die generativen Bilder, glaube ich, werden X sehr aufwerten. Ja, jetzt ist ein AI-Assistent in Adobe Acrobat eingebaut. Ja, ziemlich cool. Kann die Arbeit natürlich sehr beschleunigen und natürlich erleichtern, wenn man da einen AI-Assistenten hat. Mit dem neuen Google One Plan ist es jetzt möglich, dass man Gemini in Docs oder in Gmail und anderen Programmen verwendet. Ja, da merkt man wieder, wie vorher von Adobe, die AI-KI wird jetzt einfach in viele Programme rein integriert. Google One AI Payment kann man jetzt für 2 Monate um $0 nützen und dann später für 19,99 und dann hat man eben Gemini in Gmail, Docs und mehr, Gemini Advanced mit dem fähigsten Modell Ultra 1.0, 2 Terabyte Speicher und natürlich andere Vorteile. Es kann jetzt möglich sein, dass das Text-zu-Video-Tool von OpenAI, Sora, zum Co-Piloten dazu kommt. Der CEO Michael Parakin sagt, es wird wahrscheinlich so sein, aber es wird etwas Zeit brauchen, dass das so sein wird. Ja, Stable Diffusion 3 ist in der Probephase. Die generelle Leistung von Stable Diffusion 3 ist verbessert, die Bildqualität und mehr. Ja, und es gibt eine Warteliste. Jetzt lüftet sich das Geheimnis. Mit Reddit partnert Google. Ja, Reddit plant mit Vertex AI eben die Suche zu verbessern und andere Ressourcen auf der Plattform. Ja, und es werden Möglichkeiten entwickelt, um leichter über Google auf die Informationen von Reddit zu greifen. Windows hat jetzt auch einen magischen Radiergummi, der mit AI-Sachen entfernt aus dem Bild. Gibt es für Windows 11 und für 10. Ja, und dann kann ich einfach Sachen entfernen. Prinzip kennen wir, ist natürlich auch sehr praktisch, wenn es das jetzt für Windows gibt. Ist möglich in der Fotos-App in Windows 11 und auch in der 10er Variante. Personen kann man auch entfernen. Ja, ein cooles und praktisches Tool. 11 Labs ist im Disney Accelerator Programm 2024 drinnen. Das Disney Accelerator Programm feiert sein 10-jähriges Jubiläum. Ja, und mit diesem Programm wollen sie das Wachstum dieser innovativen Firmen, die sie unterstützen, beschleunigen. 11 Labs arbeitet jetzt mit Perplexity AI zusammen und da haben sie jetzt Discover Daily rausgebracht. Perplexity AI bringt quasi die Informationen und 11 Labs die Stimme dazu. Und in dem Podcast Discover Daily werden dann die wichtigsten Ereignisse in Innovation, Wissenschaft und Kultur täglich besprochen. Beziehungsweise man bekommt da einfach ein tägliches Update. Der Besitzer von Tumblr, dem gehört auch WordPress, der gibt jetzt im Gerüchte, dass er eine potenzielle Partnerschaft mit OpenAI und Midjourney hat und dass er quasi die Daten von seinen Plattformen zur Verfügung stellt. Daten verkaufen, das ist immer eine heikle Geschichte, aber momentan überschlagen sich da die Nachrichten. Es hat ja auch
Google gemacht mit dem Deal mit Reddit um 60 Millionen jährlich. Ja, und Shutterstock hat auch eben einen Deal mit OpenAI unterschrieben für die Fotobibliothek. Ja, der CEO von Meta, Mark Zuckerberg, trifft am Mittwoch LG Electronics. Ja, und es geht darum, dass Meta die generative AI-Technologie in die soziale Medienplattform reinbringt. Die Story auf AlphaGo, und da geht es einfach darum, Go ist quasi das berühmteste Spiel im asischen Raum, also Brettspiel, und da hat ein Computer quasi die Legende einer von den besten Spielern der Welt geschlagen. Gibt es einen sehr coolen Dokumentarfilm, ja, und das war halt auch schon 2016. Schauen wir mal kurz in den Trailer rein. Go is the world's oldest continuously played board game. It is one of the simplest and also most abstract. Beating a professional player at Go is a long-standing challenge of artificial intelligence. Everything we've ever tried in AI just falls over when you try the game of Go. Ja, und das Coole ist, die Dokumentation gibt es jetzt auch auf YouTube. Werde ich euch verlinken. Ja, und zum heutigen KI-Podcast, den ich mir angehört habe. Es ist der KI-Podcast von ARD. Und ja, dann geht es halt darum, drehen wir bald unsere eigenen KI-Pornos. Also quasi KI slash welche Auswirkungen gibt es da oder wie wird halt KI in der Pornoindustrie eingesetzt. Und wie so in allen Bereichen gibt es da ganz viele verschiedene Anwendungsbereiche in der KI. Auch sehr, sehr kreative. Ja, muss man echt sagen, wie Schlag auf Schlag kommen da die ganzen Informationen, die Ereignisse, das überschlägt sich da einfach momentan total viel. Ja, wenn da was dabei war, würde ich mich freuen, wenn du den Kanal abonnierst. Ja, es wird auch schon dunkel da draußen. Hier sind weitere KI-News. Geht es unter anderem um die neue geniale Text zu Video-KI von OpenAI, Sora. Dann bleibt mir nur noch zu sagen, danke fürs Anschauen und Baba, bis zum nächsten Video. Für euch!